trat in die Küche. Tina, ich glaube, ich fange an zu hyperventilieren. Du kriegst überhaupt nichts, weißt du, meine Schwiegermutter mag selbstsichere junge Männer. Stell dich nicht so an. Paul war klar, dies wird ein Problem, denn er war alles andere als selbstsicher. Du weißt doch ganz genau, dass du meine erste Freundin bist. Aber du bist schon mein vierter Freund. Ja, eben! Das ist Das war Leistungs... gelogen von Tina. Sie hatte schon viele mehr Freunde. Gut, dass ich das nicht hören kann. Wann kommt denn deine Mama? Meine Mama ist schon im Haus und soll sich besser... Direkt hinter ihm tauchte seine Schwiegermutter Eduine auf. Sie Tina, hat alles gehört. wer ist das? Mama, das ist mein Freund. Er ist eigentlich ein ganz toller, weißt du? Ja. Mama. Toll, der Zwerg da? Eduine wollte einen Beweis dafür sehen, dass er so toll ist. Was hat er denn? Was schafft er Er denn? kann mich auf den Armen tragen, Mama. Paul nahm Tina und hob sie hoch. Noch höher. Also bis zur Hochzeit muss er schon auch drin sein, das funktioniert. Wie Hochzeit, davon war nie die Rede. Weiß nicht, du willst sie nicht heiraten? Doch, das ist schon das zweite Mal heute. Paul wusste ganz genau, was er zu sagen hatte, um sich etwas Zeit zu kaufen. Ich Du kommst hier sonst nicht raus, also von dem her. habe erektile Dysfunktion. Eduine war beruhigt, denn sie wollte nicht, dass ihre Tochter Sex hat. Okay. Dann führen wir eine platonische Ehe, Mama. Du weißt ja, für die Hausarbeit braucht man keinen Sex. Platon war wenigstens gebildet. Nächste Szene. Von seiner erektilen Dysfunktion geplagt, war Paul bewusst, er brauchte Geld für Viagra. Die Hochzeit war schon längst im Kasten, doch damit er das Erbe sich sichern konnte, musste die Schwiegermutter dran glauben. Er traf sich mit einem Auftragsmörder. Antonio setzte sich zu ihm an den Tisch, warf ihm einen kurzen Blick zu und sagte: So eine Feige hat mich online kontaktiert. Ja, ich bin eine Feige. Man kann heutzutage nicht mehr mit seriösen Leuten arbeiten. Ich dachte, solange das Geld gezahlt wird, erledigen Sie den Job. Zeigen Sie mal das Geld erstmal. Das sind aber wirklich meine letzten Kröten. Ich habe so viel für die Hochzeit ausgegeben und... Antonio zählte, aber es war zu wenig. Er brauchte einen kleinen Bonus, einen erotischen Bonus sozusagen. Das geht nicht. Ist zumindest das Opfer gut aussehend? Nee. Aber meine Antonio Frau... hatte aber Gefallen an Paul gefunden. Ja, Achso, Ihm Antonio. gefiel vor allem das schillernde Paillettenhemd, welches er anhatte. schön, oder? Das ist tatsächlich Von Temu. ziemlich geil, Da ehrlich kann gesagt. man sich drin spiegeln. Eigentlich gefiel ihm das Paillettenhemd überhaupt nicht. Aber er wollte es als Bezahlung nehmen, wenn er den nackten Oberkörper Pauls sehen wollte. Achso, gib Ja. mir Sie das mal her, das nehme ich. Oh, nicht Mit der schlecht. Bezahlung vorhanden machte er sich an die Arbeit. Bringen Sie morgen um. Morgen um 9. Nächster Tag, 9. Eduine ist im Garten. Sie ackert Unkraut. Dann schleicht sich hinter ihr Antonio an. Er nimmt das Paillettenhemd von Paul, schleicht sich hinter ihr an und erwürgt sie. Uah. Ah, stirb du, erotische Frau. War der erotische Maus an der schillernden Schwiegermutter.